Meine Blume von Johann Gottfried Herder Sei gegrüßet, kleine Blume, Blume der Vollkommenheit, die die Heiligen und Weisen namlos preisen, denn des Herzens schönste Zier wohnt in dir. Nicht auf Höhen, in stillen Tale blühst du am frischen Quell, zeigst des weiten Himmels Bläue, reine Treue. Und in ihr der Sonne Gold, mild und hold. Fragst du mich, wie heißt die Blume, die den hohen Schmuck uns zeigt, Sonnenglut und Himmelsbläue, Lieb und Treue? Nimm hier dies, vergiss mein Nicht, Treu und Licht.